Mitsutoyo Quantum Mic James Watt den Vorläufer des modernen Mikrometers. 1934 realisiert Mitsutoyo seine erste Bügelmessschraube. Es folgen zahlreiche Highlights. Die digitale Messschraube, die erste Messschraube mit Absolute System und die weltweit erste mit Schutzgrad IP65. Jetzt präsentiert Mitsutoyo die nächste Stufe der Entwicklung und krönt die lange Evolution mit einer wahren Revolution. Mit Quantum Mic. Quantum Mic ist schneller. Quantum Mic misst vierfach schneller als herkömmliche Messschrauben bei einer Fehlergrenze von lediglich zwei Mikrometern. Das Geheimnis? Eine Präzisionsspindel mit zwei Millimeter Steigung. Quantum Mic ist ergonomischer. Bequeme Messungen mit einer Hand? Leichtes Arbeiten an der Maschine oder im Ständer? Mit der patentierten Kombinationsratsche von Quantum Mic alles kein Problem. Quantum Mic ist belastbarer. Schutzart IP65. Mit Brief und Siegel bestätigt vom TÜV Rheinland. Die solide Garantie für extreme Widerstandsfähigkeit gegen Staub und Strahlwasser. Quantum Mic ist intelligenter. Schnelles und problemloses Übertragen der Messwerte an einen Statistikdrucker oder Rechner. Ganz unkompliziert erledigt bei den Gerätevarianten mit Datenausgang. Quantum Mic ist sicherer. Function Lock verhindert das versehentliche Verstellen des Ursprungswertes oder unbeabsichtigte Bedienung. Die Abschaltautomatik unterbindet unnötigen Energieverbrauch nach längerer Inaktivität. Quantum Mic ist kontrollierbarer. Farbige Ratschenkappen als Zubehör erleichtern die Zuordnung beim Einsatz mehrerer Geräte. Quantum Mic wird serienmäßig mit Werkskalibrierzertifikat geliefert. Das gibt Sicherheit und Nachweis, beste Originalqualität in Händen zu halten. Revolutionieren Sie mit Quantum Mic Ihren Messeinsatz. Schneller, präziser, intelligenter und komfortabler. Verbinden Sie die Sicherheit der Erfahrung mit der Kraft visionärer Technologien. Der Erfolg liegt ganz in Ihrer Hand. Quantum Mic. Vierfach schneller zum Ergebnis. Ein Fortschritt in jeder Hinsicht. Quantum Mic. Für Sie entwickelt von Mitsutoyo. 보이liche Eine Aus truthfulfrau. Beideieht wird von einem мелodi Daumen und Potsким.